Bonjour à tous. Le cercle d'histoire de Bärenthal est heureux de vous accueillir en ce 22 janvier 2025. Je tiens à saluer d'abord les représentants de la municipalité de Bärenthal. Le maire nous prie de l'excuser, la grippe l'empêchant d'être présent. Je salue les autres représentants, d'autres adjoints qui sont présents. Serge Devin nous dira un mot dans un moment. Nous remercions la commune notamment pour la mise à disposition du foyer communal aujourd'hui. Je salue avec joie nos amis allemands, von Europa Rheinland-Pfalz d'abord, son très dynamique président Werner Euskirchen de Zweibrücken. La manifestation d'aujourd'hui est organisée conjointement par nos deux associations et elle fait suite à une rencontre franco-allemande qui a eu lieu la semaine dernière de l'autre côté de la frontière, à Alt-Hornbach, et qui a permis déjà la rencontre entre des témoins français et allemands de la Seconde Guerre mondiale. Bienvenue à tous, spécialement à nos anciens, qui ont accepté de livrer leurs souvenirs concernant la Seconde Guerre mondiale. Notre association locale s'inscrit dans cette démarche de réconciliation, d'amitié entre nos deux peuples. L'histoire même de Bärenthal possède une dimension franco-allemande importante. Le village a appartenu au Saint-Empire romain germanique pendant près de 1000 ans. Plus proche de nous, au XVIIIe siècle, elle a appartenu au Hesse-Darmstadt. Plus récemment encore, elle a fait partie du Reich entre 1871 et 1918. Et puis il y a eu cette période beaucoup plus douloureuse de l'intégration au Reich nazi. C'est à cette époque que se situeront les témoignages que mesdames Dorcy, Müller, Fischer et monsieur Marron nous livreront dans un moment. Je vous présente Marlène Dorcy, qui est ici, avec le pull-over rose. Eliane Fischer, qui est plus timide, qui est... donc Marlène, tu es née en 1939. En 1939. Eliane est née juste après la guerre, mais elle a aussi beaucoup entendu parler, donc en 1946. Clarisse Müller, qui est née en 1937. Eugène Marron, qui est né en 1933. Triste date. Et Madame Matlack, Qui est née... wann sind Sie geboren? 1938. 38. Ok, Und sie war nicht hier, sie hat es erlebt mit den Russen. ok, Also die andere Seite. alles gut. Das ist Anfang September gewesen, aber was das ist mit dem Souterrain vom Rammstein, wir sind sonntags mit der Oma, mit der Tante, mit der Nachbarschaft in den Wald gegangen, spazieren und dann sind wir auf das Rammsteiner Schloss und unten sind Souterrain gewesen. Und ich habe gewusst, wie die Souterrains sind. Und noch am Morgen, am 2. Dezember, hat meine Mama uns geweckt, meine Schwester und mich. Und dann hat sie gesagt, wir gehen fort, das ist 6 Uhr. Aber wir haben nicht gewusst, wie Anna. Da sind wir aufgestanden und wie wir in den Hof gekommen sind, ist da schon so große Charrette gestanden, Decke drauf und so Dinge. Und oben ist noch eine Charrette im Hof gestanden mit dem Nachbarslied, die sind 5 gewesen. Die Mama, der Papa und die Kinder, wir sind 4 gewesen. Und dann haben sie gesagt, wir gehen ins Souterrain vom Rammstein. Es ist Krieg, aber wir haben nichts gehört. Und Tuntankerbollen, wie wir da sind. Und es ist so unheimlich gewesen. Und wir sind da gelaufen und die haben die Eltern geredet miteinander. Wir haben nicht gewusst, von was. Und dann sind wir alles wieder. Und wie wir da oben gekommen sind, geht schön, sind sie stehen geblieben und haben erzählt. Und dann habe ich den schönen Vollmond bewundert am Himmel. Das ist ja so schön gewesen. Und dann sind wir nach und dann sind wir aufs Rammsteiner Schloss in Souterrain. Also, da sind wir oft sonntags drin rumgelaufen und so. Und wir haben Kapitel gehabt. Comment on appelle ça encore en français? Une lampe à acétylène. Oui, une lampe à acétylène, eine Maschine hellkit. Und sind so Nischen gewesen im Fenster. Und dann haben wir uns so installiert. Und die Älteren, die sind wieder heim. Kimmel, der Stallmist, ein bisschen etwas zu essen holen, eine Matratze holen, eine Decke holen. Und dann sind sie wieder gekommen. Aber was schlimm, da sind wir in Sicherheit gewesen, die Flieger, die sind oben drüber geflogen. Aber was schlimm gewesen ist, dass die Eltern heimgegangen sind
Sie sind inwendig an dieser Treppe gestanden und haben sie alles gesagt, geh mal, warten wir noch. Ja, es ist gefährlich, wir gehen noch nicht. Und dann sind sie durchgegangen und sind lang geblieben und haben manchmal eine Kleinigkeit zu essen gebraucht. Und ich bin mit einer Kopine in den Souterrain rumgelaufen und so, das hat uns gefallen, das ist schön gewesen, da sind wir nicht in Gefahr gewesen. Und noch am Maschine da hat es geheißen, es ist fertig, dann sind wir wieder heimgegangen. Das ist das, die Souterrains sind unter anderem am Schluss. Und, aber jetzt sind schon so drinnen, da darf man nicht hin. Aber was noch so Mitte Dezember passiert ist, ich bin daheim gewesen, in der Küche, mit meiner Mama allein. Und die Amerikaner, die sind alle da gekommen, in alle Häuser. Die haben nicht angeklopft, die sind reingestanden. Und der eine hat John Kaiser so lange und der andere Louis. Das ist ein jüngerer Mann gewesen oder so, ein kleinerer. Und dann haben sie immer Snaps gewählt. Die haben den Snaps geschmeckt. Und dann haben sie immer Schnaps trinken. Und unsere Mama hat gedacht, jetzt langt's mal, ich will mal einen ganzen Liter. Ich gebe einen Liter mit, dann kommen sie nicht mehr. Der andere Mal kommen sie wieder. Und der Jon hat leer Schnapsflasche und hat so letzte rum. Snaps, Snaps. Ja, hat meine Mama gesagt, mich kannst du gerne haben. Ich habe keinen mehr. Und dann haben die zwei angefangen zu handeln, ein bisschen und so. Er hätte auch eine Wand schon von der Wand machen. Und dann hat meine Souvenir, hat er gesagt, Souvenir, und dann hat er angefangen abzurissen. Ah nein, dann hat meine Mama wieder gehandelt. Und dann hat sie etwas gesagt, sie hat Angst gehabt, das sind viele Amerikaner gewesen, die haben Deutsch gekannt. Und dann haben sie so manches verstanden. Und dann hat meine Mama gesagt, sie hat Angst, sie verlieren den Krieg. Und dann hat der John Flint vom Buckel und hat es auf die Brust. Und ich habe gekriegt, ich habe Zähne am Rock, habe ich gesagt, Mama, sag nichts mehr, das ist dich kaputt. Und hat alles gehandelt und alles gehandelt. Sie hat auf der anderen Seite gelöst, hat gar nicht auf den aufgepasst. Und auf einmal hat der andere etwas gesagt. Und dann hat er Flint auf den Buckel und dann sind sie ab. Gott sei Dank, sind sie fortgewählt. Was nachher passiert ist, es ist später noch wieder gegangen, Ende Dezember, haben wir bei der Oma ein Jahr gefeiert. Und da sind sie auch alle runtergeguckt. Und alle oben sind sie auch wieder da gewesen. Aber sie haben ganz wenig Schnaps getrunken. Sie haben alles geheischt. Und so vom Widem gegen Bitsch hat man das ganze Tier schießen. Und nun sind sie viel erster fort. Und der andere da ist losgegangen, aber das erzähle ich später. Il est vrai que mes souvenirs sont un peu confus. Mais aujourd'hui, je témoigne de ceux qui me sont le plus marqués et qui sont restés intacts. J'ai fait des petites feuilles. J'ai 5 ans, j'habite à l'écart de la commune avec mes parents, ma petite sœur et mon grand-père. Rossalov, c'est près de l'étang. C'est l'hiver, donc décembre. Il fait un froid glacial, un hiver rigoureux. L'étang est gelé. Par contre, je revois sur la digue des jeeps, des tentes, des hommes en uniforme, des soldats américains. Et parmi eux, des Noirs. Pensez donc une petite fille de 5 ans. Des Bérentales. Hein. Parmi eux, des Noirs, donc. Ma sœur et moi, on est craintives. Oui, mais ils sont très rassurants. Hein. Ils nous donnent des bonbons, du chocolat, des gâteaux. Et là, pour les jeunes qui sont là, des chewing-gums. Voilà. Donc, le Noël, je ne me souviens pas très bien. Alors, j'en arrive au 31 décembre. C'est l'anniversaire de ma maman. Ensuite, comme disait tout à l'heure Clarisse, ces soldats sont venus chez nous. Ils rentraient. Par contre,
Ils ont partagé le repas avec nous. Nous avions du lapin et des pâtes. Il remercie maman, lui remet un petit cadeau. Mais maman ne vit plus, donc je ne sais pas de quoi il s'agissait. Il lui est dans la maison une paix qui nous enveloppe. Mais elle est interrompue par l'arrivée d'un gradé. Visage grave, les soldats le suivent, ils s'en vont. Et au-dessus de la maison, on entend déjà un petit... c'était des coups de canon, en fait, là, je ne me souviens plus très bien. Par contre, un avion qui passe vraiment en rase-motte. Et donc voilà, donc ça c'est le 31 décembre. Le 1er janvier 1945. Je me souviens, papa affolé. Les Américains sont partis. On entend déjà les armes qui retentissent et se rapprochent. Nous sommes donc pris entre deux feux, allemands et américains. Un obus explose près de chez nous, sur le pré. Et là, je vous dirais, des enfants, après la guerre, il y avait un grand trou. Et ma sœur et moi, ben, on jouait dans ce trou. Donc après la guerre. Bon, mes souvenirs là sont un peu confus, ce 1er janvier. Maman affolée, papa inquiet. Je vois encore dans ma mémoire maman qui jette des choses par la fenêtre vers la cave. Nous descendons à la cave. Et du bruit des canons. Nous avons peur, nous avons froid. Nous sommes petites, nous ne comprenons pas très bien, mais l'inquiétude des parents. Nous nous organisons, mais je revois aussi beaucoup d'Allemands au Rosselhof. J'en revois qui sont chez nous dans la cuisine. Et les enfants, ce sont de jeunes soldats. Ils ont peut-être une vingtaine d'années. Il y a quelquefois des moments d'accalmie. Nous remontons de la cave. Nous sommes à la cuisine. Et là, dans ma mémoire, je revois deux soldats. L'un, il est à table, il y a des machines, je pense des machines de transmission. Et un jour, j'étais un peu curieuse, déjà 5 ans un peu curieuse. Il me donne les écouteurs. J'entends, là, c'est auf Deutsch. Fuchsschwanz 2, Fuchsschwanz 2, kommen! Ensuite, il est vrai que c'était très dangereux, parce que d'un côté, il y avait les Allemands, de l'autre côté, les Américains, et donc nous étions au milieu. Et papa a su les convaincre de partir. Et après, ils sont partis, se sont installés autre part, d'après ce que papa nous disait, près, en haut, au rocher du Rosselhof. Un souvenir qui est pour moi le plus poignant. Donc là, nous sommes en janvier. Et j'aimerais quand même dire quelque chose aussi. Nous étions solidaires à Bärental. Nous habitions donc le Rosselhof, un peu plus loin le Doxhof, et là il y avait les paysans. Et papa allait chercher le lait. Janvier, le jour, je ne sais plus, nous sommes à la cave, et papa, il tarde, il ne vient pas. Qui lui est arrivé, et toujours ces canons qui grondent, qui grondent, qui grondent. Il nous revient, il est blessé. Une deuxième fois, il est encore blessé. Là, nous sommes en février. Et alors, une petite anecdote. Ma maman est une femme très courageuse. Et un jour, il y a un soldat qui se présente à la cave.
Il a demandé, je crois, une marmite. Et maman, elle a dit, j'en ai pas. Il est sorti, il a fermé. Papa était à l'extérieur. Heureusement. Donc, on était sauvés encore une fois. Un matin, les soldats allemands s'en vont. Et tout d'un coup, un calme. Papa se hasarde à regarder à l'extérieur. Il n'y a plus qu'un soldat. Mais au même moment, il y a une balle qui siffle et qui se loge dans la fenêtre. Toujours cette façon de... Nous sommes toujours épargnés. Ça, c'est merveilleux. Personne n'est blessé. Et aujourd'hui, nous sommes en 2025. Alors, se bouscule dans ma tête des souvenirs de cette époque et réjustir dans ma mémoire des souvenirs. Mais là, j'aimerais vous parler d'un petit souvenir un peu avant 45. On a peut-être oublié tout à l'heure. J'étais petite, j'avais 3 ans. J'allais au Kindergarten. Et là, nous avons chanté auf Deutsch. Alle meine Entchen schwimmen auf dem See, Köpfchen in das Wasser und Schwänze in die Höhe. Oder Fuchs hat die Gans gestohlen. Et auparavant, ce que j'ai oublié tout à l'heure, c'est quand les Allemands étaient chez nous à la cuisine, et bien ma sœur et moi, on leur chantait Frère Jacques. Et ces jeunes soldats, ils fredonnaient avec nous, Bruder Jakob, schläfst du noch? Und so weiter. Ne? Et ce sont des choses qui me restent, parce que, puisque là aujourd'hui nous sommes réunis en tant que Français-Allemands réconciliés, et qu'à ce moment-là, je pense que ces soldats ont aussi pensé à leur famille. Dans ma mémoire, il y aurait des choses encore à dire, mais j'avais 5 ans. Aujourd'hui, j'ai 85 ans. 80 ans après. Et nous sommes réunis ici à Berntal. Nous avons aussi été à Hornbach. Freitag war ein schöner Nachmittag mit unseren deutschen Freunden. Merci. Also am 1. Jänner 1945 habe ich wieder gefahren. Und da ist kein Mensch gewesen draußen, auch kein anderes Kind. Also ich bin allein gewesen. Wir wohnen auf dem Berg, sagen wir, und da ist nun da gegangen, fast wieder fahren. Und nur auf einmal habe ich gedacht, oh, das ist komisch, ich weiß nicht, da stimmt etwas nicht. Und dann bin ich in der Hof und habe den Schlitten angestellt. Und dann hat es vom Pitch her sind Vliegen gekommen und der ganze Himmel voll Krabben, die haben gegriffen, die Krabben. Und die haben Angst gehabt oder so, sie sind gegen das Elsass geflogen. Und dann denke ich, wie sind denn meine Eltern? Was ist denn da los? Dann habe ich den Schlitten angestellt und dann kommt meine Mama ums Eck vom Haus gerannt. Hat sie gesagt, es ist Kriechmasse im Keller. Ich habe dich ganz vergessen. Und so schnell sind sie in den Keller. Dann sind wir gesprungen und dann ist es losgegangen. Der ganze Morgen hat es geschossen und geschossen. Und der Keller ist nicht groß gewesen, da ist kalt gewesen. Sagt meine Mama, da können wir nicht bleiben. Und wir gehen da fort. Ja, dann sind wir nüs. Dann sind wir zu der Gartenführer und da ist die Straße gewesen, gegen Philippsweg. Und zuerst meine Mama, die ist immer zuerst gelaufen. Mehr Courage. Und dann mein Papa, meine Schwester und ich. Und dann lag ich so nun auf die Straße. Und dann sind die Amerikaner mit dem Panzer auf. Und am Panzer ist also der Deckel in den Tee gegangen und es hat der Kopf rausgeguckt vom Amerikaner. Und wie wir an der Ecke kommen vom Haus, steht der Amerikaner. Und hat mit seinem Mitrailletten gegen die Straße gezielt. En KU. Dann hat meine Mama ihm gezeigt, tut ja nicht
Selbstspruch gehabt, hat sie gezeigt, man will um den Kia. Im Stall ist warm gewesen. Ja, ja, dann sind wir in den Stall, aber du bist gar nicht schön gewesen. Wir haben eine Säuge mitgegeben im November und an der Hecke kriechen, wie wir gekommen sind. 2 Geißen, die haben gemeckert, mäh, mäh, mäh. Und Hasen und Hähner. Und dann hat es geschossen, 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 ununterbrochen. Und meine Mama, die hat gekocht, ich weiß noch was, Schweineroulade und Salzgrumbeeren und Rotgrüt. Und dann sagt meine Mama, ja, wir müssen aufgehen, das Essen runterholen, wir essen im Stall auf dem Stroh. Und so haben wir es noch gemacht. Nur ein bisschen ruhig gewesen. Ja, hat sie gesagt, da können wir nicht schlafen, bei der Säue und bei den Geißen. Noch ist ein bisschen ruhig gewesen und noch, es ist nicht weit gewesen von meiner Oma. Und dann ist sie da angegangen und dann hat sie da erfahren von anderen im Hotel Hauri, was jetzt der Big Wir ist. Da ist noch ein bisschen Platz, da können wir angehen. Und das haben wir noch so gemacht, sind unten uns und dann sind wir da hin. Und es ist schon ein Jahr gewesen und dann hat die Mamsell Hauri zu uns gesagt, ich habe Schokoladenpudding gemacht. Es bin ein paar Glasscheiben draufgefallen. Ich habe es runter gemacht, will einen essen. Nein, man kann so Pudding gewählt. Und dann hat es alle da geschossen und geschossen. Das sind also die 2 Personen vom Hotel gewesen, wir 4, 3 andere Personen. Und wir haben 4 können machen. Und meine Schwester ist an den Ofen gefallen und hat am Bahn eine ganz, ganz große Wunde gehabt. Dann ist jemand fort, einen Sanitäter holen, und dann ist ein Deutscher gekommen und der hat sie gepflegt und ist schwer verwundet gewesen. Und dann ist er da gewesen, das ist schrecklich gewesen. Und die Eltern, die sind halt zahm, Väter und so, und bei meiner Oma, da sind ca. 18 Personen gewesen, in einem kleinen Keller. Ja, dann kommen wir auch noch als Zünft. Ja, nun haben wir so zusammengepackt und ich habe dann gehabt, wie vorher heim gewesen ist, bei der Oma, mit ihrem kleinen Sohn von 2 Jahren. Und dann sagt meine Mama, wir gehen Treppen auf zu der Oma und du gehst mit der Tante heim. Und auf einmal ist niemand mit gewesen. Und ja, ich weiß noch, was in der Küche gewesen ist, nicht nur der kleine Bauer. Da sind 2 Schnapsflaschen drin gewesen. Und eine schöne Decke und ein Botschamper ist auch noch drin gewesen. Dann haben wir das alles genommen und sind Straße rauf. Und mitten im Dorf, da wie Bruck gewesen ist kein Bruck mehr gewesen. Da ist nur noch ein bisschen Wasser gelaufen. Das ist ein ganz breiter Graben gewesen. Und dann sind die Kälte auf der Straße gelegen. Es hat Phosphor gebrannt. Es sind Seelen gelegen. Und hinter am Haus, weil wir sind der Haus, das habe ich vergessen, was, aber es ist ein Cousin gekommen von meiner Mama und hat gesagt, das Hotel brennt hinter. Und er hockt da. Und dann sind wir 2, meine Tante, ich, Straßenhof. Und da steht noch ein Haus, da haben sie als Schnaps gebrannt. Und da ist ein Dia-Ofen gewesen, da sind wir Ning, da sind Fässer gewesen. Und dann sagt meine Tante, vielleicht kriegen wir bei diesen Leuten Platz und im Keller. Dann ist sie den Keller nach und hat ihre Bühne genommen. Du bist bei der Küche, hat sie gesagt. Dann bin ich wieder allein da gestanden. Und auf einmal denke ich, die bleibt aber lang. Dann bin ich schon mal an die, hab nun da geht das Hotel gelöst. Da sind Flammen in Tee, da sind Kleider, so hat es gestunken, Kleider auf der Straße, 4 gebrannt. Und das ist schrecklich gewesen und ich stehe da. Jetzt ist meine Tante wieder gekommen und dann hat sie gesagt, wir gehen mal wieder schnupfen, vielleicht finden wir den Platz. Dann sind wir die Straße ein bisschen auf. Und wie man auf den Berg geht, da wie jetzt die Steine ist, kommt der Cousin von meiner Mama ran, so ganz gemütlich und ruhig, sie hat nicht mehr geschossen. Und es ist aus Deutschland gewesen. Und dann hat sie mir gesagt, komm mein Kind, komm du mit mir. Und dann bin ich glücklich gewesen, dann sind wir zu der Oma. Aber nur die ganzen Menschen in dem Keller.
Das ist noch im Jänner gewesen. Je ne suis pas de Bärental. Je suis arrivé à Bärental en 1994, ça veut dire il y a 30 ans. Et pourquoi Bärental? Parce que mon épouse était de Bärental, tout simplement. La maman de ma belle-mère habitait sur le mont à Bärental. Je suis né en 1933 et donc à l'entrée de la guerre, j'habitais à Agondange. Pendant l'annexion, ça s'appelait Hagendingen. Et nous allions tous en classe, tous mes amis, camarades, nous allions tous en classe à l'école allemande, bien entendu. À l'âge de 9 ans, j'ai dû aller dans la ville à côté, à Romba, au collège. Et ainsi de suite. Et alors, au mois de septembre 1944, le 4 septembre, un beau matin, les militaires de la SS sont venus frapper à la porte et nous ont menacés de leurs pistolets mitrailleurs et nous ont enjoint de faire nos valises, une valise par personne, 10 kilos maximum, et de nous rendre à la gare de Metz, qui était à 15 km. Donc nous avions, comme tous nos concitoyens, on avait tous une petite charrette à 4 roues, que d'ailleurs vous en avez vu dans le film tout à l'heure. Et nous avons pris un chemin détourné pour aller à Metz parce que mon père a décidé de ne pas aller à la gare à Metz. Mon père a décidé d'aller chez sa mère, donc ma grand-mère, qui habitait en banlieue de Metz. Et manque de peau, quand nous sommes arrivés à proximité de Metz, dans un village qui s'appelle toujours Voipy, à Voipy, il y avait une gare, et là, il y avait encore des SS qui nous ont dit stop, et ils nous ont dit c'est par là. Donc on s'est retrouvés à la gare, on a laissé toutes les charrettes sont restées, il y a des photos de cet événement, toutes les charrettes sont restées sur le quai de la gare, nous avons chargé nos bagages et nous sommes montés dans le train. Pour aller où? On n'en savait strictement rien. Le train est parti et nous avons entrepris un voyage qui a duré 3 jours. Donc avec de grandes pauses, avec des pauses, parfois la nuit, parfois le jour. On ne savait pas trop pourquoi on s'arrêtait. Pendant ces 3 jours, on a été mitraillés 3 fois. Ça a fait, paraît-il, je ne les ai pas comptés, c'est ce qu'on m'a dit après, ces 3 mitraillages ont fait 12 morts et des dizaines de blessés qui ont été soignés dans le train par des bénévoles. Et puis un beau jour, nous sommes arrivés à Guéra, en Thuringe.
si le nom ne vous dit rien, il y a une autre ville à proximité qui est plus connue, c'est Iéna. Donc, ça devait être quelque chose comme 700-800 km d'ici. Et puis, arrivé à Guérin, eh bien, on s'est trouvé le bec dans l'eau, sur le quai de la gare, avec nos bagages. Et c'est là que la Croix-Rouge allemande est arrivée pour nous dire « on va vous attribuer un logement ». Un logement. Alors, mes parents et moi, on s'est retrouvés dans une vieille maison, une maison du XVIIe siècle, du XVIIIe, pardon. Et naturellement, il n'y avait aucun confort, il n'y avait pas de salle de bain, il y avait un robinet d'eau sur l'évier de la cuisine. C'était tout. Et on nous avait mis quelques meubles qui ont été ramassés je ne sais où, avec des lits décorés de puces, de punaises de lit. C'était joyeux. La première nuit, on s'est trouvé bien. Et le lendemain matin, mon père a descendu les matelas dans la cour et il y a mis le feu. C'était la seule solution, on n'avait pas d'insecticide, on n'avait rien d'autre. Il y a mis le feu et on a couché comme ça sur les sommiers qui étaient épargnés par les punaises. Alors, mon père a eu du travail. On lui a attribué un travail dans une usine d'outillage. Et donc, ça, c'était le 8, 9, 10 septembre 1944. On a subi plusieurs bombardements à Guérin. Heureusement, on avait un abri tout près de chez nous, de là où nous habitions. Et voilà, on a vécu comme ça pendant 9 mois. Tu allais à l'école? Oui, j'allais à l'école. Comme j'allais au collège déjà à Romba, près de Metz, ma mère avait eu la bonne idée d'emmener mon livret. Donc j'ai été affecté dans un collège en ville. Alors c'était un peu la misère parce que une fois que les Américains avaient débarqué, les Américains, les Anglais, c'était un peu la misère. Dans les magasins, il n'y avait plus rien à manger. Quand il y avait une attaque aérienne et que les bombes ou les balles de mitrailleuses tuaient un animal, que ce soit une vache ou un cheval, eh bien tout le monde se précipitait avec le grand couteau pour s'entailler un morceau. Et donc ça, c'était jour de fête, naturellement. Et quand nous sommes arrivés vers la fin de la guerre, le 26 avril donc 1945,
c'est là qu'il y a eu un grand bombardement en association américain et anglais. Ils ont mis la ville par terre. Il y a eu des dizaines de milliers de morts. Nous étions dans un abri, heureusement, un abri bien fait, et n'avons pas eu à en subir physiquement. Moralement, oui, parce que c'était l'horreur. Quand nous sommes sortis de cet abri, moi qui avais 11 ans, j'étais pétrifié. Toute la ville était en flammes parce qu'ils avaient eu la bonne idée, et ça ce sont des détails que j'ai appris par la suite, ils avaient eu la bonne idée de lancer d'abord des bombes explosives et par-dessus ils ont lancé des bombes au phosphore. Donc tous les combustibles qui avaient été copieusement éparpillés ont été enflammés. Alors, on nous a dit, il y avait des gens de la garde civile, qui nous ont obligés à sortir de la ville à pied sur une colline dans la forêt où nous sommes restés 3 jours, couchés à même le sol. Et ça, personnellement, ça m'avait tellement traumatisé que je me suis mis à bégayer. Et j'ai bégayé jusqu'à mon adolescence. Et parfois, quand je suis bien fatigué, ça m'arrive encore d'accrocher un peu. Et puis, à partir de là, le 8 mai, ça a été la fin de la guerre. Et les Américains nous ont rapatriés. En camion de Guérin jusqu'à Hayange. À Hayange, entre Metz et Thionville. Et là, à Hayange, on nous a pris en charge de façon convenable. On a eu des douches, on a eu à manger, on a eu à boire. On a eu une attribution de francs français. Et puis... voilà, donc pour nous, la guerre s'est terminée. La guerre s'est terminée le 24 mai 1944. 45, pardon. Mais pas tout à fait, puisqu'après, on a encore eu des cartes de rationnement pendant un temps certain. Ich komme aus ehemaliger österreichischer Monarchie, das war jetzt Rumänien, und ich habe den Krieg in Rumänien erlebt. Und das habe ich auch erzählt, dass in meiner Wohnung, wir haben eine ziemlich große Wohnung, haben sie ein Zimmer für die Russen gehalten. Also Sie waren nur, um es deutlich zu sagen, nicht Engländer, nicht Franzosen, sondern es waren dort die Russen. Vous connaissez ça? Ja, aber die Russen waren als Liberatori, also schauen nicht, sie müssen irgendwo wohnen. Und dann waren wir Privaten. Von jedem, wenn er eine größere Wohnung hat ein Zimmer genommen. Und einige waren Katastrophe, das habe ich auch letztes Mal erzählt. Sie haben geklaut, sie haben die Möbel kaputt gemacht, sie haben auf den Flur uriniert. Also mein Großvater war Generalinspektor beim Bahn und hat eine wunderbare Uhr gehabt. Die Russen wollten Uhr, dabei Czas. Und dann ist auch in die Wohnung gegangen und diese Uhr war auch unter dem Schreibtisch.
und wollten, das war ein Spezialuhr. Ich war klein, ich habe Angst gehabt, ich bin schnell hingegangen und habe ich die Uhr genommen und habe ich versteckt im Zimmer in einem Schuh von meinem Schrank. Und dann haben sie gesucht und haben sie nicht gefunden. Und dann hat meine Mutter gesagt, vielleicht hat schon jemand weggenommen. Und dann sind wir, ich habe noch heute, wenn ich so etwas erzähle, dann, ich fühle noch mein Herz. Ich habe gedacht als Kind, ich sterbe dort, was soll ich das machen? Ist besser jetzt, dass ich wiederhole und ich abgebe oder während meine Eltern, wenn jetzt etwas passiert. Es war schlimm. Na. Und dann die anderen haben auch die Schränke in der Wohnung kaputt gemacht. Aber ich habe auch sehr schöne Erinnerungen. Die letzte, welche fast ein Jahr bei uns war und haben auch ein Kind, das war eine Familie, Kind auf die Welt gebracht. Und die ganze Nacht hat geweint und sie haben die ganze Nacht gesagt, nee, platsches. Und also diese waren die Wörter, wie wir damals von Russen gewusst haben. Aber sie waren sehr, sehr nett. Und ich habe auch ein Album gebracht, wo meine Russen hier sind, mit uns fotografiert, welche mit uns damals jahrelang haben wir noch eine gute Beziehung. Wir konnten nicht Russisch, aber sie haben etwas Rumänisch gelernt. Und wo überall sind gute und schlechte Menschen und das war auch hier so. Ja, wir sind noch zu der Oma gegangen und da sind schon so viele gewesen, von Abondage, von Metz und so. Und der Keller ist so klein gewesen. Aber wir haben zu essen gegeben und Zwiebeln gewesen im Ständel und Rüber und Äpfel und Brombeere und eng gewecktes Obst in den Gläsern. Also wir haben zu essen gegeben. Und im Stall sind 3 Kühe gestanden, die haben Milch gehabt, haben Butter gehabt und Käse und Rahm. Also da hätte es nicht dran gefehlt. Aber zu wenig Platz und es ist nicht keine Wäsche. Noch haben wir Lies gehabt und noch haben wir Pflege gehabt und noch ist es so weiter gegangen. Und noch ist da, was noch einmal dazwischen gewesen ist, es hat uns mal so furchtbar geschossen. Und da hat hinter am Haus eine Granate ins Haus gerät. Und der Onkel, wie ein Passeur gewesen ist, wie der Amerikaner geholfen hat, über die Linie de Demarcation, so hinter Rom in der Nacht, der hat so krumme Füße gehabt und er hat auch nicht in den Krieg gebrüscht. Jetzt ist er oben gestanden, es ist wie der Fliegeralarm gewesen, ist er oben gestanden an der Stein. Und vorne und die Dielen vom Keller sind so dicke Baum gestanden, fast Schützer und so. Und wir sind auf den Bett, haben gerade geguckt auf die Krummbeere. Und dann ist mein Onkel oben gestanden, Pifi Müll, hat er gesagt, jetzt kommen Flieger. Ich will mal schauen, wie die anderen fliegen. Und ich hat oben gestanden. Und dann hat es geschossen und geschossen. Die haben wir Hund aufgelassen. Und dann sind wir so alle da gesetzt und auf einmal hat jemand von der Frau Baron gefahren, hat sie gebeten, ein Festebuch ist unser Gott. Und dann hat es geknallt in dem Haus und mein Onkel, der ist vom Druck von oben runtergefallen gegen den Keller. Und da ist Stab gewesen, Wolke und so auf einmal, hat so schwarze gekrübelte Haare gehabt, sind wir da ein schwarzer Kopf und dann krattelt er rum und krischt und dann hat er einen Splitter im Bahn gehabt. Dann ist er auf dem Boden gekrattelt und durch meine Mama gesetzt, so ist. Und dann hat er ihre fertig genommen und hat mit den Zähnen drauf gebissen, so dass Schmerzen gehabt. Dann haben sie eine Nuss getragen und noch ist später ein Cousin von meiner Mama fort, haben sie die Sanitäter gefunden. Der hat ihm halt den Splitter raus. Aber wie lange das diskutiert, ich weiß nicht. Ja, dann ist kein Platz gewesen. Und mein Papa hat nicht in den Krieg gewischt, der Cousin von meiner Mama nicht, noch ein anderer. Und das Haus von der Oma, da ist alles im Viereck gewesen mit Hisa. Also ist da ein Hinterhof gewesen und noch ganz hoch im Mühe und oben ist der Garten gewesen.
Und das ist ein Stein gewesen, da sind wir gewesen, haben sie einen Stein rausgemacht, für ein Diamant, geht der Hof und haben gegraben, Grundriss gemacht, Nüsse gefährt an der Weih, es ist so schrecklich kalt gewesen. Und auf einmal ist der ganze Grund oben runtergekommen. Ich bin da gestanden und noch hat man den Himmel gesehen. Dann haben sie mit so runden Wellblech, haben sie das Etelier und haben oben wieder den Grund drauf. Das ist nicht so groß gewesen, aber da hat noch meine Oma drin geschlafen, meine 2 Tanten, meine Mama, meine Schwester. Und dann haben sie hinten keinen Platz mehr gehabt. Und ich bin da ein kleines Mädchen gewesen von 7 Jahren. Und dann haben sie einen Schlitten vom Heistall geholt, so lange, wie sie früher draussen gefahren haben, wie noch Schnee gelegen ist. Mein Papa ist oben gelegen am Ofen und ich unten und habe ihm die Füße entgegengestrickt. Einmal hat er gesagt, mit dem Jungen will ich nicht mehr schlafen, das treibt mich ganz Nacht. Ich bin nur in den Bunker geguckt, sie haben mir den Tisch angestellt und ich habe mal ein amerikanisches Bessel gefunden am Schäßesel. Und dann bin ich da geguckt, habe gemalt und ja, das hat mir so gefallen. Jetzt, das ist noch im März gewesen und am 15. März habe ich Geburtstag gehabt und meine Mama hat Pudding gekocht. Ja, man hat Milch gehabt und Oetker-Pudding hat man auch gehabt. Und hat so Pudding gemacht und da hat es geschossen, es hat geschlossen und Fliegen. Und dann hat es ins Esszimmer, die große Schüssel, auf dem Kommod. Auf dem Kommod ist ein Radio gestanden. Und auf dem Radio ist so Wecker gestanden. Und die alles so gelottelt und gezittert, ist der Wecker in den Pudding gefallen. Aber er ist nicht runtergefallen. Also weil schon eine Hütte drüber gewesen ist. Und dann ist noch so ein Mond drüber gewesen. Und dann haben wir den Pudding später durchgegessen. Einmal hat mich meine Mama so in ein Bett geguckt, hat mich zu baden, ist mir schrecklich gewesen. Ja, nur wie die Liberation gewesen ist, ich bin allein gestanden in dem Hinterhof. Habe ich gedacht, wie sind sie? Nun wieder alle hinter der Ofen, der Ofen, du bist kein Mensch gewesen. Jetzt auf einmal kommen 2 Amerikaner mit 3 Jädeln vorne. Vorne haben wir durch, an der Bunker haben ihn gelöst, dann sind sie wieder fortgesprungen, wie sie auch in der Schwarzen. Die haben sich nichts an mich gestört. Dann denke ich, wie sind sie denn? Und noch, auf einmal kommt mein Onkel da mit dem krummen Fuß und dann stellt er sich so vorne an mich. Und dann sagt er kennt er. Aber ich bin ja lang gewesen, er hat nicht gesagt, Kind. Er hat gesagt, er kennt er. Der Krieg ist fertig, die Amerikaner die sind da, es ist alles fertig. Vive la France! Und dann hat er so Fähnle hinter dem Buckelrüst geholt und hat so gemacht. Und dann ist er fortgesprungen. Und dann ist er wieder gekommen und dann hat sie gesagt, ja, Kind, man hat dich ganz vergessen. Sie haben mich immer alle vergessen. Ich weiß, ich muss auch nicht klein gewesen sein. Ja, und dann sind wir wieder heim. Nur heißt mir daheim gar nicht mitgefallen. Es ist nichts mehr los gewesen. Moi, je suis née après la guerre, en 1946. Mais je me souviens que la maison maternelle de ma mère, elle était complètement détruite. Hein. Les militaires, ils avaient mis les meubles devant les fenêtres pour se protéger. Et mes parents, ils étaient à la cave. Et en février 1945, je me semble, il y a la sœur de ma mère, par un obus, qui est tombée sur la maison. La sœur de ma mère, avec ses 2 enfants, sont décédés. D'accord. Et tu peux nous raconter comment ça s'est passé? Comment ils n'ont pas pu les enterrer au cimetière? Oui, oui, c'est juste. Ils n'ont pas pu les enterrer parce qu'il faisait tellement froid, alors ils les ont laissés à l'extérieur et c'est seulement après la guerre qu'ils ont pu les enterrer. Oui. Tout à fait. Oui, c'est vrai. Oui, il y avait là une dame aussi, elle s'appelait Schubel. Tu sais, quand on va chez toi à Béthely, ce grand bâtiment, je te l'ai déjà raconté, où ce Mengus, il a la petite maison.
Ils sont enterrés, c'est Madame Schubel, dans ce hangar où il y avait avant du bois et il y avait donc de la terre. Ils ont creusé un trou, ils ont mis le cercueil là-dedans et après la guerre, elle a été enterrée. Il y avait beaucoup de personnes qui sont mortes, des militaires, des Allemands, des Français. Tout le monde a souffert. Tout le monde a souffert. Exactement. Oui. Qui veut raconter quand les Allemands étaient morts et que le pasteur Heimlich, il allait les récupérer? Ben, c'était près de chez ma grand-mère, au Mont, et il y avait beaucoup de neige. Et ma tante de Romba, je lui ai téléphoné l'autre jour, elle a 10 ans de plus que moi, elle a dit sous la neige, il y avait parfois des monticules en longueur, et là en dessous, il y avait un mort. Elle a dit 5, 6. Et puis en bas, dans cette petite forêt, donc mon oncle avec ce pied, il était une fois à bord de cette route. Et à côté de lui, il y avait un Allemand. Et il y avait là en bas un homme qui appelait Help, Help. Mon oncle, il a dit, moi je vais descendre, je vais le chercher. Et puis l'Allemand, il lui a dit, sind Sie lebensmüde? Donc il n'est pas descendu, sinon... Hein. Mais le lendemain, ils sont trouvés, c'était un Américain mort, derrière sa mitraillette, il avait encore la cigarette dans le doigt. Ah oui. Et puis les morts étaient allongés le long, dur comme de la pierre. Ma sœur avait le droit de sortir, moi pas tellement, mais ils étaient là et c'était le pasteur Heimlich avec des hommes qui ont ramassé tous ces morts et les ont mis au cimetière dans l'allée principale. Et ils s'étaient enterrés plus tard. Ils s'étaient congelés, quoi. Ah oui. Il s'est passé beaucoup de choses.